Des werren mer uns aa noch anschauen. Do hammer en Schließel. Hä? Could end up being useful. Jo. Nix. Mensch, Junge. Also ich hab schon gesehen, die Karten, beziehungsweise die zweite Episode wird schon e bissel fordernder. Möcht net wissen, was dann später auf uns zukommt. The cold is making my head feel thick. Ja, ja, ich weiß, mein Freund. Wait. I'm so cold. Ich weiß, ich schau grad, dass mer irgendwo en Ofen finden. Lass mir jetzt den Krautbur, bitte. Hundefutter, na wenigstens was. Komm, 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 komm. I think I can use this. Ja. Ich will em net riskieren. Sicher net. Come on. Come on. It worked. Jo, aber mir müssen uns beeilen. Sonst hammer e Problem, mein Freund. Du brauchst Angelzeug zum Eisfischen. Okay. Na, wenigstens wissen mer jetzt mal, wie das funktioniert. Hammer noch en Brennstoff? Ja, ein Stöckel. Trinken. Aufheben. Wie schaut's mit der Zeit aus? Mittag. Mir müssen uns a bissel beeilen. Weil, wie du siehst, die Temperatur sinkt bei eam rapide. Und was mir große Sorgen bereitet, ist dieser riesige Koloss an Bär. Und dieser Kampf könnte nicht uninteressant werden. Weil das is voll arg. Wann mich was interessiert, muss ich immer mitzittern mit die Figuren. Seehütte 2. Wo soll man das alles finden? Mei, is das... Ich wer narrisch. Das is voll lieb da. Hope nobody needs this anymore. Na, das braucht, glaub ich, keiner mehr. Aber mein Freund, du hast a Glick, du hast ja wirklich a murzdrum Masen, dir sag ich's. Einfache Notiz. Sieht aus, als war diese kleine Notiz für eine bestimmte Person gedacht. Schwer vorzustellen, da diese Gegend sehr kahl ist. Ah, ich bin auf dem Weg zum abgeholzten Gebiet, habe ein paar Vorräte versteckt, wo sie niemand findet. Wenn du etwas brauchst, suche nach dem Baumstumpf zwischen zwei Holzstapeln. Okay. Wie schaut's denn auf der Karten aus? Wart einmal, was is denn da? Da is der Staudamm. Ja, Alter. Also, das wird brutal. Boah. Also, ich glaub, Episode 2 wird a bissel umfangreicher. Na gut, wer is da? 8 Minuten. Na. Aber normalerweise sollte ihm ja warm werden jetzt da. Lampenöl. Auseinandernehmen. 8 Minuten. Und wir haben schon wieder Mittagszeit. Sehr geil. Nähzeug. Stapel Papier. Und ansonsten haut mich das da aa net grad um. Aber wir können das nehmen und das nehmen. 1 Stund 30. So viel Zeit hab ich net. Was is denn da a bissel anglaufener? Das da. Ich glaub, die Episode wird a bissel interessanter. Oder war die erste Episode nur das Tutorial? Das kann natürlich aa sein. Holz. Und vor allem, was wir schauen müssen, jetzt net nur, dass wir zu Feuerholz kommen. Die Zweige müssen wir alle zlegen irgendwie, irgendwann. Speichern sollt ich ja öfters. Dann ärger ich mich wieder, weil ich net gespeichert hab. Ich kenn mich ja. Ein Reh werden wir uns schießen müssen. Aha. Wow. Kaffee. Und schnelle Wett, der Bär. That'll come in handy. Schnelle Wett, ich verwett mit euch an guten Kaffee, dass sich der Bär beim Staudamm aufhält. Schweinefleisch mit Bohnen, geil. 8 Minuten. Ich will nämlich net zu viel Zeit da herinnen verlieren. Gehen wir weiter. Da waren wir, glaub ich, schon herin, oder? Nö. This'll come in handy. Boah, geil. Gefällt mir. Wir werden, glaub ich, net viel zum Lesen kommen. 8 Minuten da. Metallbehälter durchsuchen. Wonder if this is any good to eat. Ja, Junge, ich bin wirklich im Gedanken bei dir. Sag mal, wie kann denn der tragen, der Mensch? Ui. Weißt was? Das Regal zeigen wir, den Kisten zeigen wir noch. Lecker. Ich sag da eins, der Bär huscht beim Damm umetum, das sag ich da. Jetzt ganz im Vertrauen. Aber wie gesagt, der Kampf wird interessant. Ui, jetzt nemm ich schon e Stund auf, die Episode. Okay, is aa wurscht. Wir werden einmal einen kleinen Zwischenstopp machen, da bei den Wölfen. 39 Minuten. Das geht. Need to find some place to escape this cold. Ja, mein Freund. Uh, jetzt sind wir überladen. I might have to drop some gear. Junge, die 200 Meter da, wirst jetzt noch aushalten, bissel, bitte. Das Problem is nur, ich hoff, dass der Jeremias noch durchkommt. Weil ich glaub, ohne Jeremias wird bei der Suche nach der Astrid nix weitergehen. Die Hagebutten nehmen wir mit. Wir müssen eh lernen, wie der Tee funktioniert. Und was wir uns auch suchen müssen, is ein Bartflechten. Also wir müssen schauen auf die Bäume. Ah. Ich hab vergessen, unser Charakter kann nicht springen. Ah, herrlich. So, Bua, die Waffe tust jetzt einmal weg. Gell? Jo. Haben wir, genau. Alle umlagern. Alles, was wir jetzt einmal an Wird am geschicktesten sein, wir fangen zuerst an mit dem Kochen. Dass wir das alles einmal verarbeiten. Und ich weiß auch, dass wir irgendwo einen Tee haben. Ah, den haben wir drüben in der Kühlbox da. Genau. Come on. Come on. Na komm. 16 is net viel, aber wir haben ja genug mit. Boah. Warte mal. Ah, Kräutertee. Jetzt muss ich nur aufpassen, dass ich mich jetzt net verdruck, weil das sind so Aufgaben, wo ich mich immer ein bissel gern verdruck, weißt? Hä? Why? Ach so. Wart einmal, hab ich kein Wasser mehr? Dann werden wir das anders machen. Garen. Brennstoff hinzufügen. So. Is er schon miad? Wahnsinn, der Bua. Ah. So funktioniert's. Zeit. Mal ein bissel was ablegen. Boah, das is, weißt du, dass das purer Luxus is in unserer Situation da, gell? Warte amal. Na glaub, wir dan da so a bissel noch was ein, ne? An Hunger hat er eh. Und was ich mich erinner, haben ja diese Ölsardinen an Saft, oder? Das da.